Es war einmal in einem friedlichen Königreich namens Ardenia, wo die Menschen in Harmonie mit der Natur lebten. In diesem Königreich gab es jedoch einen alten Mythos über ein verstecktes Tal, das von einem riesigen Drachen bewacht wurde. Dieses Tal soll Schätze und Wissen von unschätzbarem Wert bergen, doch kein Mensch hat es je betreten. Der König von Ardenia, neugierig und von der Aussicht auf den Ruhm angetrieben, rief seine treuesten Diener zu sich. Der König beauftragte den erfahrenen Krieger Alaric, den weisen Affen Lu und die furchtlose Jägerin Kaja, das Tal zu finden und die Geheimnisse zu lüften, die es birgt. Alaric war stolz darauf, die Führung zu übernehmen. Lu, der kluge Affe, konnte die menschliche Sprache verstehen und sprechen und war bekannt für seine geschickten Lösungsansätze bei kniffligen Problemen. Kaja war die perfekte Fährtenleserin mit ihrem scharfen Auge und Instinkt. Nach Wochen der Reise durch dichte Wälder und über hohe Berge ließen die drei Helden schließlich das Königreich hinter sich. Am Eingang des geheimnisvollen Tals spürten sie eine Mischung aus Ehrfurcht und Angst. Das erste Hindernis war eine Reihe von verzauberten Bäumen, deren Äste wie lebendig wirkten und auf Eindringlinge reagierten. Lu sprach sanft mit den Bäumen und überzeugte sie, die Helden durchzulassen. Als die Gruppe tiefer ins Tal vordrang, ging die Luft in dichten Nebel über. Eine brüllende Stimme ertönte, und der Erde entstieg der riesige Drache mit schillernden Schuppen, die das Mondlicht reflektierten. Statt Furcht zu zeigen, stellte Alaric sich dem Drachen mutig entgegen und rief, dass sie in Frieden gekommen seien, um nur Wissen zu erlangen und nichts zu nehmen. Der Drache erlaubte den Helden, seine Höhle zu betreten. Drinnen fanden sie die alten Schriften, die die Geschichte der Welt seit Anbeginn der Zeit erzählten. Mit diesem Wissen kehrten die drei Helden nach Ardenia zurück. In Ardenia wurden sie als die wahrhaftigen Hüter des Königreichs gefeiert, und die Legenden ihrer Abenteuer wurden von Generation zu Generation weitergegeben.